Ja, die Landwirtschaft, das Thema ist ganz, ganz heiß. Da gibt's sofort Ärger, wenn du etwas Kritisches sagst. Aber wir lieben unser Land, unsere Gesundheit und die Natur. Darum hört, liebe Leute, es braucht eine Korrektur. Pestizide in der Luft, im Wasser und im Boden. Pestizide in der Plazenta und Pestizide in den Hoden. Krebs und Tumoren in allen Formen. Parkinson, Demenz und verminderte Intelligenz. Wie schlau sind denn wir, wenn wir unsere Nahrung vergiften? Wenn wir die Biodiversität und unsere Zukunft vernichten? Syngenta und Fenaco verdienen goldige Nase. Aber wir alle zusammen, wir tragen den Schaden. Wir sagen: Hey Bauer, komm weg von Spritzen. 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 Andere haben's auch geschafft, andere haben's auch geschafft, andere haben's auch geschafft, andere haben's auch geschafft. Wir sagen: Hey Bauer, komm weg von chemischen und chemischen Spritzen. Es gibt Alternativen und Lösungen sind parat. Tausende von Bauern beweisen es schon heute Tag für Tag. Mit resistenten Sorten, Nützlingen und Ökologie. Mit gesunden Böden statt mit Gewalt und Chemie. Wir können hier in der Schweiz einen Innovationsschub auslösen, der Ernährungs- und Klimaprobleme kann helfen lösen. Wir haben das Wissen und die Mittel, wir haben sie in der Hand. Helfen mit, die Chance zu packen, sonst fahren wir gegen die Wand. Wir sagen: Hey Bauer, zusammen schaffen wir das. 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 Komm, hilf mit, hilf mit. Komm, hilf mit, hilf mit. Wir sagen: Hey Bauer, zusammen schaffen wir das. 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 Wir sagen: Komm, hilf mit, hilf mit. Komm, hilf mit, hilf mit. Wir sagen: Hey, zusammen schaffen wir das.